В этом видео вас ждет короткий рассказ на немецком языке, который мы будем слушать и разбирать по частям. При первом прослушивании попробуйте понять общий смысл и уловить знакомые слова. Для полного понимания второй раз вы услышите рассказ с переводом. Затем носитель языка еще раз прочитает текст, чтобы вы могли закрепить полученные знания. Чтобы новые слова и фразы быстрее запомнились и сразу использовались на практике, вас ждут несколько полезных вопросов. Sonderangebote. Nach einem anstrengenden Tag setzt sich Heidi mit einer Tasse Tee an den Esstisch. Sie überlegt, was morgen zu tun ist. Ich muss dringend einkaufen fahren, denkt sie. Da kommt ihr der Prospekt des Supermarkts, der heute in der Post war, gerade recht. Gemütlich blättert sie die Werbung durch und freut sich. Diese Woche ist nicht nur hochwertiges Olivenöl im Angebot, sondern auch ein ganz bestimmter Käse, der Lieblingskäse ihrer Familie. Sie setzt beides auf ihre Einkaufsliste. Am nächsten Morgen betritt sie den Supermarkt. Sie beschließt, zuerst nach den Sonderangeboten zu schauen. Es kommt nämlich immer wieder vor, dass die Märkte viel zu wenig davon vorrätig haben. Den Käse findet sie sofort auf der Aktionsfläche. Dort entdeckt sie auch einige der anderen Produkte, die sie gestern im Prospekt gesehen hat. Nur das Olivenöl kann sie nicht finden. Als sie sich umschaut, bemerkt sie in der Nähe einen Verkäufer. Sie nähert sich ihm und sagt höflich: Entschuldigung, in Ihrem Prospekt habe ich gesehen, dass diese Woche hochwertiges Olivenöl im Angebot ist. Wissen Sie, wo ich das finde? Der Verkäufer lächelt. Sicher, es befindet sich in der Abteilung für italienische Produkte, sagt er. Kommen Sie, ich zeige es Ihnen. Heidi folgt dem freundlichen Herrn bis zum richtigen Regal. Sehr nett von Ihnen, Dankeschön, sagt sie. Dann nimmt sie gleich 2 Flaschen des Öls und legt sie in ihren Einkaufswagen. Etwas später, als sie mit ihrem Einkauf fast fertig ist, ertönt eine Durchsage. Liebe Kunden, diese Woche für Sie im Angebot: deutscher Kopfsalat, statt 1,20 € nur 69 Cent das Stück. Außerdem im Angebot goldgelbe Bananen für nur 99 Cent das Kilo. Heidi bleibt stehen und erinnert sich, dass sie vergessen hat, Salat auf ihre Liste zu setzen. Sie kehrt in die Gemüseabteilung zurück und nimmt einen Salatkopf aus dem Regal, bevor sie Richtung Kasse geht. Auf dem Heimweg denkt sie darüber nach, wie nützlich es ist, Werbeprospekte durchzusehen und auf Durchsagen zu achten. Ich hätte wirklich fast den Salat vergessen, murmelt sie. Dann muss sie schmunzeln. Wäre echt traurig gewesen, beim Mittagessen diesmal nicht zu hören, wie eklig Max ihn doch findet. Fragen für Ihren Lernfortschritt. Wie oft kaufen Sie Produkte aus einem aktuellen Prospekt? Welche Produkte landen bei jedem Einkauf in Ihrem Einkaufswagen? Welche Ausdrücke aus der Geschichte werden Ihnen in Ihrem zukünftigen Alltag weiterhelfen? Beantworten Sie die Fragen in einem Kommentar und lassen Sie uns gemeinsam lernen. Если вы хотите ускорить ваш прогресс в изучении немецкого языка, предлагаем вам скачать PDF-файл с переводом истории, а также получить доступ к карточкам Quizlet, чтобы легче усваивать и уверенно применять знания из видео в повседневной жизни. Теперь послушаем текст по частям с переводом. Sonderangebote. Специальные предложения. Nach einem anstrengenden Tag setzt sich Heidi mit einer Tasse Tee an den Esstisch. После напряженного дня Хайди садится с чашкой чая за обеденный стол. Nach einem anstrengenden Tag setzt sich Heidi mit einer Tasse Tee an den Esstisch. Sie überlegt, was morgen zu tun ist. Она размышляет о том, что предстоит сделать завтра.
Sie überlegt, was morgen zu tun ist. Ich muss dringend einkaufen fahren, denkt sie. Мне нужно срочно съездить за покупками, думает она. Ich muss dringend einkaufen fahren, denkt sie. Da kommt ihr der Prospekt des Supermarkts, der heute in der Post war, gerade recht. Тут ей как раз пригодился рекламный проспект супермаркета, который сегодня пришел по почте. Da kommt ihr der Prospekt des Supermarkts, der heute in der Post war, gerade recht. Gemütlich blättert sie die Werbung durch und freut sich. Она неторопливо пролистывает рекламу и радуется. Gemütlich blättert sie die Werbung durch und freut sich. Diese Woche ist nicht nur hochwertiges Olivenöl im Angebot, sondern auch ein ganz bestimmter Käse, der Lieblingskäse ihrer Familie. На этой неделе не только высококачественное оливковое масло по акции, но и один особенный сыр, любимый сыр ее семьи. Diese Woche ist nicht nur hochwertiges Olivenöl im Angebot, sondern auch ein ganz bestimmter Käse, der Lieblingskäse ihrer Familie. Sie setzt beides auf ihre Einkaufsliste. Am nächsten Morgen betritt sie den Supermarkt. Она добавляет оба товара в свой список покупок. На следующее утро она заходит в супермаркет. Sie setzt beides auf ihre Einkaufsliste. Am nächsten Morgen betritt sie den Supermarkt. Sie beschließt, zuerst nach den Sonderangeboten zu schauen. Она решает сначала посмотреть специальные предложения. Sie beschließt, zuerst nach den Sonderangeboten zu schauen. Es kommt nämlich immer wieder vor, dass die Märkte viel zu wenig davon vorrätig haben. Ведь то и дело случается так, что у супермаркетов слишком мало этого товара в наличии. Es kommt nämlich immer wieder vor, dass die Märkte viel zu wenig davon vorrätig haben. Den Käse findet sie sofort auf der Aktionsfläche. Dort entdeckt sie auch einige der anderen Produkte, die sie gestern im Prospekt gesehen hat. Сыр она сразу находит в зоне акционных предложений. Там она обнаруживает также некоторые другие продукты, которые она вчера видела в проспекте. Den Käse findet sie sofort auf der Aktionsfläche. Dort entdeckt sie auch einige der anderen Produkte, die sie gestern im Prospekt gesehen hat. Nur das Olivenöl kann sie nicht finden. Als sie sich umschaut, bemerkt sie in der Nähe einen Verkäufer. Sie nähert sich ihm und sagt höflich: Только оливковое масло она найти не может. Когда она оглядывается, она замечает поблизости продавца. Она подходит к нему и вежливо говорит. Nur das Olivenöl kann sie nicht finden. Als sie sich umschaut, bemerkt sie in der Nähe einen Verkäufer. Sie nähert sich ihm und sagt höflich: Entschuldigung, in Ihrem Prospekt habe ich gesehen, dass diese Woche hochwertiges Olivenöl im Angebot ist. Wissen Sie, wo ich das finde? Извините, в вашем проспекте я видела, что на этой неделе по акции предлагается высококачественное оливковое масло. Вы не знаете, где я могу его найти? Entschuldigung, in Ihrem Prospekt habe ich gesehen, dass diese Woche hochwertiges Olivenöl im Angebot ist. Wissen Sie, wo ich das finde? Der Verkäufer lächelt. Sicher. Es befindet sich in der Abteilung für italienische Produkte, Sagt er. Kommen Sie, ich zeige es Ihnen.
Продавец улыбается. «Конечно, она находится в отделе итальянских продуктов», — говорит он. «Пойдемте, я покажу его вам». Der Verkäufer lächelt. Sicher. Es befindet sich in der Abteilung für italienische Produkte. Sagt er. Kommen Sie, ich zeige es Ihnen. Heidi folgt dem freundlichen Herrn bis zum richtigen Regal. Sehr nett von Ihnen, danke schön, sagt sie. Хайди следует за дружелюбным мужчиной к нужной полке. «Очень любезно с вашей стороны. Большое спасибо», — говорит она. Heidi folgt dem freundlichen Herrn bis zum richtigen Regal. Sehr nett von Ihnen, danke schön, sagt sie. Dann nimmt sie gleich 2 Flaschen des Öls und legt sie in ihren Einkaufswagen. Etwas später, als sie mit ihrem Einkauf fast fertig ist, ertönt eine Durchsage. Затем она берет сразу 2 бутылки масла и кладет их в свою тележку. Немного позже, когда она почти закончила делать покупки, раздается объявление. Dann nimmt sie gleich 2 Flaschen des Öls und legt sie in ihren Einkaufswagen. Etwas später, als sie mit ihrem Einkauf fast fertig ist, ertönt eine Durchsage. Liebe Kunden, diese Woche für Sie im Angebot. Deutscher Kopfsalat. Statt 1,20 € nur 69 Cent das Stück. Уважаемые покупатели, на этой неделе для вас по акции немецкий кочанный салат вместо 1,20 евро всего 69 центов за штуку. Liebe Kunden, diese Woche für Sie im Angebot. Deutscher Kopfsalat. Statt 1,20 € nur 69 Cent das Stück. Außerdem im Angebot goldgelbe Bananen für nur 99 Cent das Kilo. Кроме того, по акции золотисто-желтые бананы всего за 99 центов за килограмм. Außerdem im Angebot goldgelbe Bananen für nur 99 Cent das Kilo. Heidi bleibt stehen und erinnert sich, dass sie vergessen hat, Salat auf ihre Liste zu setzen. Хайди останавливается и вспоминает, что забыла внести салат в свой список. Heidi bleibt stehen und erinnert sich, dass sie vergessen hat, Salat auf ihre Liste zu setzen. Sie kehrt in die Gemüseabteilung zurück und nimmt einen Salatkopf aus dem Regal, bevor sie Richtung Kasse geht. Она возвращается в овощной отдел и берет качан салата с полки, прежде чем она направляется в сторону кассы. Sie kehrt in die Gemüseabteilung zurück und nimmt einen Salatkopf aus dem Regal, bevor sie Richtung Kasse geht. Auf dem Heimweg denkt sie darüber nach, wie nützlich es ist, Werbeprospekte durchzusehen und auf Durchsagen zu achten. По пути домой она размышляет о том, как полезно просматривать рекламные проспекты и обращать внимание на объявления. Auf dem Heimweg denkt sie darüber nach, wie nützlich es ist, Werbeprospekte durchzusehen und auf Durchsagen zu achten. Ich hätte wirklich fast den Salat vergessen, murmelt sie. Dann muss sie schmunzeln. «Я действительно чуть не забыла салат», – бормочет она. Затем она улыбается. Ich hätte wirklich fast den Salat vergessen, murmelt sie. Dann muss sie schmunzeln. Wäre echt traurig gewesen, beim Mittagessen diesmal nicht zu hören, wie eklig Max ihn doch findet. Было бы действительно грустно за обедом в этот раз не услышать, каким же отвратительным его считает Макс. Wäre echt traurig gewesen, beim Mittagessen diesmal nicht zu hören, wie eklig Max ihn doch findet.
Fragen für Ihren Lernfortschritt. Вопросы для вашего прогресса в обучении. Wie oft kaufen Sie Produkte aus einem aktuellen Prospekt? Как часто вы покупаете продукты из актуального рекламного проспекта? Wie oft kaufen Sie Produkte aus einem aktuellen Prospekt? Welche Produkte landen bei jedem Einkauf in Ihrem Einkaufswagen? Какие продукты оказываются в вашей тележке каждый раз, когда вы идете за покупками? Welche Produkte landen bei jedem Einkauf in Ihrem Einkaufswagen? Welche Ausdrücke aus der Geschichte werden Ihnen in Ihrem zukünftigen Alltag weiterhelfen? Какие выражения из рассказа помогут вам в будущем в повседневной жизни? Welche Ausdrücke aus der Geschichte werden Ihnen in Ihrem zukünftigen Alltag weiterhelfen? Beantworten Sie die Fragen in einem Kommentar und lassen Sie uns gemeinsam lernen. Ответьте на вопросы в комментариях и давайте учиться вместе. Слушаем историю еще раз без перевода. Nach einem anstrengenden Tag setzt sich Heidi mit einer Tasse Tee an den Esstisch. Sie überlegt, was morgen zu tun ist. Ich muss dringend einkaufen fahren, denkt sie. Da kommt ihr der Prospekt des Supermarkts, der heute in der Post war, gerade recht. Gemütlich blättert sie die Werbung durch und freut sich. Diese Woche ist nicht nur hochwertiges Olivenöl im Angebot, sondern auch ein ganz bestimmter Käse, der Lieblingskäse ihrer Familie. Sie setzt beides auf ihre Einkaufsliste. Am nächsten Morgen betritt sie den Supermarkt. Sie beschließt, zuerst nach den Sonderangeboten zu schauen. Es kommt nämlich immer wieder vor, dass die Märkte viel zu wenig davon vorrätig haben. Den Käse findet sie sofort auf der Aktionsfläche. Dort entdeckt sie auch einige der anderen Produkte, die sie gestern im Prospekt gesehen hat. Nur das Olivenöl kann sie nicht finden. Als sie sich umschaut, bemerkt sie in der Nähe einen Verkäufer. Sie nähert sich ihm und sagt höflich: Entschuldigung, in Ihrem Prospekt habe ich gesehen, dass diese Woche hochwertiges Olivenöl im Angebot ist. Wissen Sie, wo ich das finde? Der Verkäufer lächelt. Sicher. Es befindet sich in der Abteilung für italienische Produkte, sagt er. Kommen Sie, ich zeige es Ihnen. Heidi folgt dem freundlichen Herrn bis zum richtigen Regal. Sehr nett von Ihnen, danke schön, sagt sie. Dann nimmt sie gleich 2 Flaschen des Öls und legt sie in ihren Einkaufswagen. Etwas später, als sie mit ihrem Einkauf fast fertig ist, ertönt eine Durchsage. Liebe Kunden, diese Woche für Sie im Angebot. Deutscher Kopfsalat. Statt 1,20 € nur 69 Cent das Stück. Außerdem im Angebot goldgelbe Bananen für nur 99 Cent das Kilo. Heidi bleibt stehen und erinnert sich, dass sie vergessen hat, Salat auf ihre Liste zu setzen. Sie kehrt in die Gemüseabteilung zurück und nimmt einen Salatkopf aus dem Regal, bevor sie Richtung Kasse geht. Auf dem Heimweg denkt sie darüber nach, wie nützlich es ist, Werbeprospekte durchzusehen und auf Durchsagen zu achten. Ich hätte wirklich fast den Salat vergessen, murmelt sie. Dann muss sie schmunzeln. Wäre echt traurig gewesen, beim Mittagessen diesmal nicht zu hören, wie eklig Max ihn doch findet. Fragen für Ihren Lernfortschritt. Wie oft kaufen Sie Produkte aus einem aktuellen Prospekt? Welche Produkte landen bei jedem Einkauf in Ihrem Einkaufswagen? Welche Ausdrücke aus der Geschichte werden Ihnen in Ihrem zukünftigen Alltag weiterhelfen? Beantworten Sie die Fragen in einem Kommentar und lassen Sie uns gemeinsam lernen.